Wie ist das Wetter in Berlin? Es regnet. Wie ist das Wetter in Moskau? Die Sonne kommt groß. Wie ist das Wetter in Gros? Gut, die Sonne scheint. Wie ist das Wetter in Stockholm? Es ist zu regnen. Und in Deutschland investiert in Erregnen. Und in Russland investiert die Sonne kommt groß. Und in Spanien im Osten ins Regno. Und in Frankreich im Suden die Sonne kommt groß.